Gastwirtesprecher Mario Pulker zu Mittag dazu: Es kann nicht sein, dass man da wieder für die Gastronomiebetriebe eine neue Steuer erschafft. Außerdem ist das eine Bagatellsteuer, da kostet sicher wieder das Einheben mehr, als was die Steuer am Ende ausmacht. Aus dem Gesundheitsministerium von Beate Hartinger, FPÖ, hieß es vorerst, man werde die Sache prüfen. Und am Nachmittag dann eine schriftliche Erklärung aus dem Büro von Wirtschaftsministerin Margarete Schramböck, ÖVP. Darin heißt es wörtlich: Es wird keine neuen Belastungen geben. Es wird zum Nichtraucherschutz einen Gesetzesentwurf geben, ohne Wirte und Gastronomen zu belasten. Das können wir zusichern, schreibt das Büro der Wirtschaftsministerin. Der private Fahrdienstvermittler Uber hat vor dem Europäischen Gerichtshof eine Niederlage einstecken müssen. Zumindest in Europa muss der Anbieter jetzt sein Geschäftsmodell ändern, berichtet Ö3-Reporter Volker Obermeier. Der EuGH sieht in der Tätigkeit des US-Konzerns eine Verkehrsdienstleistung. Damit können EU-Staaten Uber wie ein Taxiunternehmen regulieren und die Beförderung durch Privatleute verbieten. Die Richter haben damit Klägern aus Spanien Recht gegeben. Der Konzern selbst sieht sich als Technologieunternehmen, weil er seine Dienstleistung via App anbietet. Konkret geht es in dem Fall um den Dienst Uber Pro, bei dem Privatleute Fahrgäste befördern. Wegen Rechtsproblemen kooperiert das Unternehmen in Europa bereits seit längerem und immer öfter mit Taxibetrieben bzw. Fahrern mit Lizenz. Beim EuGH liegen noch weitere Verfahren gegen Uber vor. Eines richtet sich etwa gegen deren Mietwagenmodell. Audi ruft in Österreich fast 5000 Autos wegen Brandgefahr in die Werkstatt zurück. Der Rückruf hat bereits Anfang Dezember begonnen. Bei den Fahrzeugen der Modellreihen A4, A5 und Q5 aus den Jahren 2011 bis 2015 kann der Zusatzheizer überhitzen und ein Schmorbrand entstehen. Beim Damenweltcup hat vor wenigen Minuten der Parallelslalom in Courchevel begonnen. 5 ÖSV-Damen haben sich für die K.O.-Phase qualifiziert. Ö3-Reporter Gerhard Prohaska. Die erste ist schon herunten. Carmen Thalmann hat sich im Duell gegen die Schwedin Sven Larsson klar durchgesetzt und Ricarda Haser, die zweite Österreicher, ist gerade am Kurs gegen die Italienerin Costazza. Ist ja ein sehr, sehr kurzer Kurs, 25 Fahrsekunden, und jetzt im Duell in etwa gleich auf. Ricarda Haser mit der Italienerin, wer hat die Nase vorne? Oh, Ricarda Haser hat ganz knapp die Nase vorne, 500stel, aber dieses Duell geht in die zweite Runde. In der ersten Runde gibt es einen Rücklauf, das heißt, man muss noch einmal gegen die Gegnerin antreten. Ab dem Achtelfinale gibt es dann nur noch ein Duell. Herunten auch die Topfavoritin Michaela Schifrin. Die Amerikanerin hat das erste Duell gegen die Französin Frasson-B klar für sich entschieden. Die weiteren Österreicherinnen, die noch kommen: Steffi Brunner gegen die Italienerin Curtoni, Bernadette Schild gegen die deutsche Hilzinger und Kathi Truppe gegen Maruscha Ferk. Jetzt zum Wetter. Morgen gibt's Regen und Schnee, Daniel Schrott. Und milder wird's auch schon ein bisschen. Wir läuten morgen quasi das Weihnachtstauwetter ein, denn der Heilige Abend beschert uns um die 10 Grad plus in den Niederungen. Und am Christtag liegt dann die Frostgrenze auf den Bergen in über 3000 Meter Höhe. Also Skifahren am Christtag, das geht dann fast im T-Shirt, weil es wird dann auch ziemlich sonnig sein. Hey, Patrick Wilhelm, vielen Dank auch für deine Spende und danke auch für Macklemore featuring Ziggy Stardust and We Danced hier im Ö3 Weihnachtswunder. Heute auf der Gästeliste beim Ö3 Weihnachtswunder Conchita und Ina Regen. Hören wir es ganz gut. Nämlich die Fashion-Linzerinnen und Linzer und Menschen aus ganz Österreich, die gekommen sind, um euch beide zu sehen. Herzlich willkommen bei uns in der Wunschhütte. Danke für die Einladung, grüß euch. Sehr, sehr gern. Bevor wir auf Sendung gegangen sind, habt ihr euch mit dem Andi Knoll über Weihnachtskeks und verschiedene Rezepte und so unterhalten. Habe ich das richtig mitbekommen? Ja. Habt ihr was dabei oder was? Oder? Naja, es ist so, dass ich ein Interview gelesen habe vom Andi, in dem steht, dass er sehr die Kekse vermissen wird bei euch in der Wunderhütte. Und dann habe ich meiner Mama gesagt, Mama, wir müssen Keks mitbringen. Und jetzt erst habe ich verstanden, dass ihr tatsächlich so einen Fastensatz und so. Ich habe mir gedacht, das machen wir zu Ostern. Ich kenne mich überhaupt nicht aus. Es gibt auch Adventfasten und da machen wir mit. Ein bisschen zumindest. Es ist ja kein echtes Adventfasten, aber wir verzichten halt einmal auf feste Nahrung und auf Keks. Und zwar einfach auch deshalb, weil jeder ein bisschen was gibt fürs Ö3 Weihnachtswunder und vielleicht auch ein bisschen was verzichtet. Wir hören das auch immer wieder. Es gibt Menschen, die sagen, sie schenken jetzt dieses Jahr nichts irgendwie und dafür investieren sie einfach in Familien in Not in Österreich und in den Licht ist noch dieser Soforthilfefonds über uns. Dass ihr beide da seid, ist auch ein Geschenk. Vielen, vielen Dank. Ihr macht dadurch das Weihnachtswunder ein bisschen strahlender. Und gerade Ina Regen, muss man sagen, einer der leuchtendsten Sterne dieses Jahres. Oh. Wirklich, das ist der Jahr, oder? Ja, das ist ja der Wahnsinn. Jahr jetzt, oder?
Ja, so lange dauert es noch nicht, aber also das Jahr schon, aber Ina Regens Erfolg ist noch recht frisch und recht jung, aber wenn es 2018 so weitergeht, freue ich mich auch. Woher kennt ihr zwei euch eigentlich? Wir kennen uns schon sehr, sehr lange. 5 Jahre. 5 Jahre? Tatsächlich? Ja. Ich glaube, das sind mehr. Die Ina hat mich immer schon mit ihrer Stimme unterstützt und bis dato eben auf der Bühne Background gesungen für mich. Ich weiß, jetzt brauche ich ja nicht, weil jetzt wird die Ina selbst ein Aber vielleicht braucht die Ina eine Background-Sängerin, Conchita. Also, Nein, ich bin nicht gut genug. Also ganz ehrlich sagen. Die will da schon einen Profi Ich finde, wir haben. müssen noch ganz kurz über dein Outfit sprechen. Conchita, lüfte doch mal den Mantel. Du hast einen Weihnachtspulli an. Meinen Lieblings-Anti-Christmas. Jetzt erzähl die Geschichte dieses Erzähl. Pullovers kurz. Ja, die Geschichte des Pullovers ist wie folgt. Ich habe sie von einem verflossenen Liebhaber geschenkt Boah, bekommen. das ist echt das Letzte. Jetzt klatschen wieder gegen die Wand. Ganz genau zu sein. Die Den Leute habe ich glauben von das ja. Robert geschenkt bekommen vor 2 Jahren. Beim Weihnachtswunder. Wenn ich mich recht erinnere. Genau. Ich habe den Pullover geschenkt gekriegt, aber dachte, dir schier. Und haben gleich weitergeben. Ja, aber ich habe ihn ja auch lautstark eingefordert. Somit. Nein, es ist lieb, es ist lieb von dir. Wenn wir schon mitten bei Weihnachten sind, ihr habt einen Song gemacht, der kein Weihnachtssong eigentlich ist, aber sehr oft zu Weihnachten läuft, weil er irgendwie schon auch so, das Christkind kommt von weit weg und so. Wir würden den so wahnsinnig Ja. gerne hören. Wenn ihr das vorher vielleicht noch sagt, wie kam es zu diesem Duett und warum der Song? Eines Tages, nämlich wir haben gemeinsam ein Konzert gespielt in die Kasematten in Graz und waren wunderschön essen oben am Schlossberg, glaube ich, heißt es dort, gell? Und sitzen so beieinander und die Conchita sagt dann, Herrst Ina, lass uns doch gemeinsame Sache machen. Und ich sage, ja, voll gern, aber was der, ich singe halt nur Dialekt. Daraufhin sagst du, Kann ich ja. kann ich ja. Und so kam es dann, dass wir uns überlegt haben, wen wir beide gleichermaßen verehren. Und da war Hubert von Geusern ganz oben auf dieser Liste. Und somit haben wir uns dann für eine der inoffiziellen Österreich-Hymnen entschieden. Und das ist erst das nicht. Ist ja wirklich ein wunderschöner Song. Absolut. Darf ich euch bitten, in der Ö3 Wunschhütte ist es so, wir haben ja auch ein kleines spezielles Platzl, immer wenn uns Musiker besuchen. Kann auch sein, irgendwie, dass das momentan jetzt alles nicht mehr so gut funktioniert, weil unsere letzten Gäste haben hier umgerührt. Es war jetzt keine Wunschhütte, sondern auch ein Kochtopf. Ja, Pizzera und Jaus haben ja fast alles kaputt gesungen. Aber gehen Sie mal einfach zu den Mikrofonen rüber. Ja, das machen wir gerne. Wenn Sie sich das übrigens vielleicht via Ö3-Depp gibt es einen Ö3-Depp zum Runterladen? Ja, mich wahrscheinlich. Ja. Via Ö3-App oder Livestream anschauen wollen, dann sehr, sehr gerne. Falls nicht, senden wir auch via Radio. Ab und zu und genießen. Hörst es nicht, wie die Zeit vergeht. Gestern nur haben Kleid ganz anders geredet. Die Jungen sind alt geworden und die Alten sind gestorben. Und gestern ist heute geworden und heute ist bald morgen. Hörst
Hörst das nicht? Wie die Zeit vergeht, Hörst es nicht, wie die Zeit vergeht. Holla-di-oh-di, holla-di-di-di-di-di, holla-di-oh-di. Hörst es nicht? Hörst es nicht? Hörst es nicht? Und da fallen sie sich in die Arme, die beiden. Großer Song, schwerer Song. Das ist schon schwierig zu singen, gell, sowas. Also das ist, also wenn der Andi und ich das zum Beispiel probieren, dann wird es wahrscheinlich nicht so gut klingen. Eine sehr schöne, stimmige Mischung. Ein steirischer Song, eine Steirerin, eine Oberösterreicherin von Karlsbach. Klingt wunderschön. Ina, du hast ja deinen wunderschönen Heimatort gegen Wien getauscht. Tut das manchmal weh, oder? Hast Heimweh manchmal ein bisschen? Immer wieder gern. Immer wieder gern. Rede ich da rein, so ein bisschen. Naja, ich komme immer wieder gern und sehr regelmäßig nach Oberösterreich und ich habe entschieden, ich muss mich eigentlich nicht entscheiden. Ich kann sowohl Wienerin als auch Oberösterreicherin sein. Du kannst überall sein, alles sein. Gell? Ich kann alles sein, was ich will. Conchita, Weltbürgerin, ich meine, du warst dafür unterwegs in dem Jahr, dass du überhaupt wieder mal da bist. Schön, dass du dich anschauen lässt. Ja, vielen Dank, dass ich da sein darf und ja, ich war viel unterwegs und es ist jedes Jahr immer wieder eine Überraschung, dass ich doch noch Jobs bekomme. Danke. Wo seid ihr zu Weihnachten? 24. Dezember, der Heiligabend. Ich fahre heuer zum zweiten Mal mit meiner Familie Skifahren über Weihnachten und wir werden in Schladming auf einem Bauernhof sein. Sehr posch. Oder? Sehr nice. Und du? Conchita? Bam, bam, bam. Ich bin mit meinem Bruder und seiner Frau und wir feiern zu dritt ganz idyllisch, weil meine Eltern arbeiten müssen. So, okay. Gäusern. In Bad Mitterndorf. Es ist der Song, der jetzt noch kommt von euch, oder in dem Fall von der Ina, das ist die Überraschung des Jahres, weil der ist ja eigentlich erst einen Monat alt, oder? Genau, wir haben ja, weil ich so auf Schnapszahlen stehe, am 11.11. veröffentlicht und sind total überrascht und überrollt worden von der Begeisterung, die ihr alle uns entgegengebracht habt. Und auch du, Andi, hast ja dann mein Lied zum ersten Mal im Hitradio 3 gespielt und das hat mich ganz, ganz stolz gemacht. Super. Was gut ist. Ich hab's dann im Ö3 wirklich gleich nachgespielt, weil es so gut war. Schön, ich freue mich immer, wenn ich es erwische. Spielen wir es hier auch? Ja, extra für euch. Darf ich euch bitten, beziehungsweise dich, Ina? Gehen wir wieder rüber in den Musikbereich. Ja. Conchita, du machst wirklich nicht die Background-Sängerin, ne? Die stellt sich schon zu Waterloo, der auch gerade hereingekommen ist. Also hier geht's rund. Schauen Sie einfach vielleicht einmal rein, einfach Ö3 Homepage oder Ö3 App. Und der Mann, der den Song mitgeschrieben hat, Kujo, ist... Florian Kojukaro und ich machen eine Unplugged-Version von Wie ein Kind. Hier ist Ina Regen beim Ö3 Weihnachtswunder. Wie fangt man an? Wie steht man auf? Wie fällt man hin und macht sich nichts draus? Was darf man hoffen, wenn man gar nichts mehr weiß? Was bleibt noch offen am Ende vom Kreuz? Warum? Woher? Wohin? Ich frage mal in Wind, kann ich irgendwann wieder so sein wie ein Kind? Kann ich
bin. Wann heut mal fest, wann lust mal los? Wie bleibt mal klein und wie wird mal groß? Wie tief kann man fallen, wenn man im Boden verliert? Wie schön ist das Gefühl, wenn man's fliegen probiert? Warum, woher, wohin? Ich frage mal in den Wind, kann ich irgendwann wieder so sein wie ein Kind? Kann ich einfach nehmen, was das Leben bringt? Ist alles egal oder hat alles einen Sinn? Wieso trau ich mich nicht so sein, wie ich bin? Ich steh vorm Spiegel, schau mich an. So lang, es wird der Wind zum Sturm und dann Anfang. Kann ich irgendwann wieder so sein wie ein Kind? Kann ich einfach nehmen, was das Leben bringt? Ist alles egal oder hat alles einen Sinn? Wieso trau ich mich nicht so sein, wie ich bin? Man spürt die Vibration in der Wunschhütte hier. Dafür Vielen Dank. noch nie die Straßenbahnen so vorsichtig hier über den Hauptplatz gefahren, wie in den letzten 3 Minuten habe ich das Gefühl. Der Dreier hat sich gerade gar nicht runtergetraut. Meine Lieben, Conchita, Ina, vielen, vielen Dank, dass ihr gekommen seid. Wollt ihr noch eine letzte Botschaft? Ich weiß nicht, man sagt ja so gemeinhin, sieht man sie noch vor Weihnachten? Sehen wir es noch vor Weihnachten? Wahrscheinlich nicht mehr. Gibt es noch eine Botschaft vielleicht? Ina, die wollen eine Zugabe von dir. Na, von dir. Darauf sind wir nicht vorbereitet. Eine Weihnachtsbotschaft? Eine Weihnachtsbotschaft. Macht's euch glücklich. Absolut. Glücklich sein ist wirklich das Allerwichtigste und es gibt wahnsinnig viele verquere Wege zum Glücklichsein. Und ich wünsche euch allen eine glückliche Weihnachtszeit und einen Ja, guten wirklich. Rutsch. Danke Alles vielmals. Gute für euch. Ina Regen und Conchita! Danke fürs Kommen. Und übrigens, wir machen auch alles, um sie glücklich zu machen. Auch das hier. Musikalisch scharfe Kurven. Los, reiß die Mühle an. Motorhead. Danke an Gregor Leitgeb für deine Spende. Und allen ein Heavy Metal Christmas.
for fools, but that's the way I like it, baby. I don't wanna live forever. And don't forget the Joker. Alle Jahre wieder taucht ein dicker Mann auf und beschenkt an einem Abend Millionen von Menschen. Klingelt da was? Lass dir keine Märchen erzählen. Glaub lieber an Extra Bob. Mit gratis Samsung Galaxy J5, 20 GB, unbegrenzt Minuten und SMS um nur 17,90 €. Jetzt nur auf Bob.at. Also sprich uns auf mit Bo Ho Ho. Bob. Wo leben laut einer Umfrage die glücklichsten Österreicher? Natürlich bei uns da, in Tirol. Warum? Na, komm her da nach St. Jan und find's außer. Ein Urlaub voller Glücksmomente in der Region St. Johann in Tirol. Da, wo's Glück daheim ist. Mein Japadu. Oho, ein Toaster mit Semmelaufsatz? Da haben wir eine bessere Idee. Bei Marionneau gibt's jetzt bis zu 50% auf ausgewählte Düfte. Auch auf Marionneau.at. Marionneau, sei du selbst. Mein Japadu. Skiurlaub im Explorer Hotel in St. Johann oder 6 weiteren Top-Alpenregionen. Stylische Basislager schon ab 39,80. Explorer-Hotels.com. EVA Air, Ihre 5-Sterne-Airline feiert ab März 2018 tägliche Flüge nach Asien und Top-Angebote zu Top-Destinationen wie Bali, Philippinen, Thailand oder Taipei ab 550 €. Buchbar im Reisebüro oder unter evaair.com. Your first step to Asia. Fly with EVA Air. Ich bin ein Kicker, weil es da den Weihnachtsschmuck jetzt noch günstiger gibt. Weihnachtsschmuck von Kika. Sensationelle minus 50% auf viele Weihnachtsartikel. Minus 50%. Gültig vom bisherigen Verkaufspreis. Ausnahmen auf Kika.at. Genossen, jetzt bitte schlafen endlich, hä? Du, ich bin so verstopft, ich kann nicht einmal atmen. Für einen guten Morgen brauchen Sie eine erholsame Nacht. Otrivin befreit Ihre verstopfte Nase schnell und bis zu 12 Stunden. So können Sie auch im Schlaf gut atmen und sind für den nächsten Tag wieder fit. Otrivin, eine freie Nase kann mehr. Über Wirkung und mögliche unerwünschte Wirkungen informieren Gebrauchsinformation, Arzt oder Apotheker. Wirkstoff Xylometazolin. Wo waren wir denn am 6.3.? In der Trafik. Und wozu? Na, wegen den Thermengutscheinen für ganz Österreich. Und am 12.5.? Da war ich beim Musical. Und davor? Nein, in der Trafik. Und wo waren wir am 8.6.? Beim Dinner and Crime, dem mörderischen Abendessen. Na, da schau her. Und davor? In der Trafik. Originaltickets und Gutscheine für Veranstaltungen und vieles mehr gibt's jetzt in jeder Trafik mit der Aufschrift Ihr Kartenbüro. Mehr unter www.trafikplus.at. Am Christkindlmarkt läuft zum 11. Mal Last Christmas. In der Stadt gibt's mehr Nikolos als Parkplätze. Und du wolltest heute noch Geschenke kaufen? Dann tu's doch auf Marionneau.at. Marionneau, sei du selbst. Mazda, Seat und VW, Benz, Mercedes, BMW, Porsche, Kia, Jaguar, 1000 Autos bringt das Jahr. Jetzt in der neuen Autorevue, Best of 2018. Alle Neuheiten des Jahres. Autorevue, Österreichs führendes Automagazin.
Bei 03 Weihnachtswunder hilft jeder Wunschhit. Auch Ihre. Auch Online-Spenden und Wünschen geht. oe3.orf.at/spenden. Danke.